Sehr lang hat's ko Let's Play mehr geben, zumindest ko ernsthafts net. Jetzt probieren mer's nochmal, weil am Wochenende hat's leider Gottes net hiegehaut. Und zwar ausnahmsweise, mal schauen, wie weit dass ich komm, wenn ich die Scheiße solo spiel. Alien Isolation. Viel Spaß! So, Spiel, nein, in die Optionen wollen mer net rein. Da haben mer nämlich nix verloren drin. Spiel starten. Spiel starten. Leicht. Für eine größere Überlebenschance. Na. Immer noch eine Herausforderung, die sich aber meistern lässt. Das empfohlene Spielerlebnis. Herausfordernd und furchterregend. Ich befürcht eher frustrierend. Deswegen einigen wir uns mal auf Mittel. Wollen Sie wirklich ein neues Spiel starten oder speichern? Kann man immer schieben. Ja. Bewegen Sie den Schieber, bis das Seegson-Logo gerade vor dem schwarzen Hintergrund sichtbar ist. Ja, weniger geht net. Nun gut. Schauen wir, was passiert. Da in Ruhe meinen Aschenbecher ein bissel hin und her. Hat sich noch nie was gefehlt. Ah ja. Letzte Meldung vom interplanetaren Raumfrachter Nostromo. Hier spricht der dritte Offizier. Die anderen Besatzungsmitglieder. Sind alle tot. Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash und Captain Dallas sind tot. Ladung und Schiff sind zerstört. Wenn alles klappt, müsste ich in 6 Wochen die Randzone erreichen. Und sollte ich Glück haben, findet mich eine Raumpatrouille. Hier spricht Ripley, die einzige Überlebende der Nostromo. Ende der Durchsage. War das Ellen Ripley oder haben sie es net sagen dürfen? Und einen Originalton haben sie auch net gehabt, aber die Alien-Lizenz haben sie. Na gut, wir haben wahrscheinlich zwei verschiedene. Ripley? Ich bin Samuels. Ich arbeite für die Firma. Es geht um Ihre Mutter. Wir haben sie wahrscheinlich gefunden, Amanda. Ein Handelsschiff, die Anesidora, hat einen Flugschreiber geborgen, von dem wir annehmen, dass er zur Nostromo gehört. Wo? Zeta Reticuli. Wissen Sie jetzt mehr? Noch nicht. Das Gerät wurde zur Sevastopol-Station gebracht. Es handelt sich um Firmeneigentum und die Firma will, dass es so bald wie möglich abgeholt wird. Die Station ist ein Versorgungslager in der Region. Sie ist eine dauerhafte Zollfreizone. Ich weiß, was es ist. Der Transit steht. Ein Kurierschiff namens Torrens macht sich in 2 Tagen in die Richtung auf. Wir brechen auf zur Station. Wir? Ich, ein Kollege von mir und Sie, falls Sie wollen. Die Sache ist, Na, wollen wir nicht. Okay, alles klar, Spiel durchgespielt. Servus. Hab ich die Akten gelesen. Ja, Versuch war's wert. Ich weiß, warum Sie in dem Gebiet arbeiten, in dem sie verschwunden ist. Sie suchen noch immer nach ihr, nicht wahr? Ich habe die Erlaubnis erhalten, Ihnen einen Platz auf der Torrens anzubieten, falls Sie wollen. Vielleicht finden Sie dann endlich Frieden. Warum bezweifle ich das? Tja, bissel müsste die wirklich an Schuldirndl am ersten Schultag. Zu spät. Ich hab das dumpfe Gefühl, das wird einfach so passieren. Und jetzt? Sin ma quasi geflogen, oder wie seh ich das? Nackte Füß? Okay, das gefällt mir mal noch überhaupt net. Spiel, Mausempfindlichkeit runter. Steuerungsübersicht, die werren se mir schon erklären. Tastenbelegung werren se mir schon aa erklären. Bildschirm. Ultra, tralala, bla, bli, blub. Werd schon alles passen. Ton. Untertitel brauchen wir wirklich net. Tasten bewegen zum Gehen. E anmelden. Okay, das machen wir doch mal. So. Okay, jetzt is mir die Maussensitivität wieder e bissel zu schwammig. Aber das haben wir gleich. Das haben wir gleich. So. Alles aufnehmen. Muss ich denn überhaupt tun? Erkunden Sie die Torrens. Erkunden Sie das Schiff, bevor Sie auf Sevastopol ankommen. Ziehen Sie sich an. Okay. Bin ich auf alle Fälle mal richtig. Tüschchen. Kann ich mich jetzt anziehen? Passt. Steht ja ein Ripley drauf. So, Ziel abgeschlossen. Ziehen Sie sich an. Und jetzt? Crew Roster. Verlaine, Connor, Samuels, Taylor, Ripley. Signed in, signed in, signed in. Okay. Und jetzt? Was ist das? Sie werden in der Nähe gewarnt. Vor was denn? Das ist eine Navigationsstation, vor mir gerade ein Schiff sucht. Aber die kann man die Geschichte. Blame. Hoppala, wir gehen mal wieder raus. Cool. Nee. Offensichtlich überall, wo so kleine Punkte drin sind, kann ich irgendwas machen. Ja, das will ich wohl. So. Schau, läuft Duschen immer noch. Ah, lass mal laufen. Das Wasser ist ja umsonst. Ja, umsonst. Dann müssen wir hin. Sprechen Sie mit Taylor, sprechen Sie mit Samuels. Das muss ja niemand wissen. So. Ah, links. Und da haben wir uns schon beschwert, dass... Ist das da? Bei mir schaut das nicht so finster aus. Ah, Ripley. Samuels, sind Sie früher aufgewacht? Ich benötige nicht so viel Schlaf wie Sie. Ich war gerade dabei, mir die Einrichtung der Torrens anzusehen. Ein gut instand gehaltenes Schiff. Das Modell ist sehr ähnlich zu der Nostromo. Ja, Klasse. Wieder schon. Ein späteres Modell, aber mit ähnlichen Spezifikationen. Ich habe im Maschinenbau einiger solcher Schiffe gearbeitet. Natürlich. Ist Taylor bereits wach? Sie ist keine erfahrene Reisende. Der Hyperschlaf könnte ihr zugesetzt haben. Hab sie noch nicht gesehen. Ich werde nach ihr schauen. Dann mol Kinshasa-Streifen. Gibt's da irgendwas? Nö. Offensichtlich. Psst. Psst. Taylor, guten Morgen. Ripley, es ist mit Sicherheit nicht gut. Und von einem Morgen kann ja auch keine Rede sein. Tut mir leid. Ich fühle mich scheiße. Ich habe keine Ahnung, wie Sie alle diesen Hyperschlaf regelmäßig überstehen. Man gewöhnt sich dran. Ich reise nicht oft so weit. Die meisten Rechtsexperten reisen nicht weiter als bis zur Kaffeemaschine. Wundert mich, dass Weyland-Yutani es für nötig hielt, die Rechtsabteilung zu schicken. Der Verlust der Nostromo und deren Fracht hat die Firma viel Geld gekostet. Wir müssen herausfinden, was passiert ist. Wenn ich den Fall mit einem eindeutigen Unfallbericht abschließen kann, stehe ich gut bei meinen Vorgesetzten da. Tut mir leid. Das war unsensibel. Ich weiß, dass Ihre Mutter seit 15 Jahren verschwunden ist und Sie... Schon gut. Wir kriegen beide ja, was wir wollen. Haben Sie Samuels gesehen? Der ist wahrscheinlich schon seit Stunden wach. Ja, is ja wahrscheinlich ein verdammter Roboter. Da leg ich doch mei Händ ins Feuer. Alle Angestellten zur Brücke. Annäherung an Sevastopol. Jetzt. Das is schnell gegangen. Sind wir dran. Ja, schnell gegangen. Fehlt doch noch einer. Hallo? Ich hoffe, Sie hatten alle eine angenehme Anreise. Für eine alte Klasse M ist die Torrens in hervorragendem Zustand, Captain. War ein Wrack, als ich sie gekauft habe. Hat mich eine Menge Zeit und Arbeit gekostet, sie auf Vordermann zu bringen. Jetzt trägt sie sich selbst. Sie haben gesagt, wir nähern uns Sevastopol. Docken wir an? Ihre Kontaktperson ist Marshal Wade, korrekt? Ich werde Sevastopol rufen und den Zustieg mit ihm regeln. Gut, packen wir es an. Keine Sorge, Miss Taylor. Routine. Rein und raus. Connor, Lagebericht. Warum glaub ich das nicht? Geladen und kalibriert. Annäherungswinkel eingegeben. Verbinden Sie, damit ich Hallo sagen kann. Kanal offen, Captain. Haben alle Hallo, Kanal geschlossen, Captain. Sie können die Annäherung auf den Monitoren sehen. Ein Einsatzdokument. Können wir es sehen? Auf Bildschirme wechseln. Sevastopol-Station. Ist da ein Schaden? Sieht nach Schaden aus. Auf 74 schalten. Nah dran. Die Trockendockrampe ist im Eimer. Da kann ich die Torrens nicht reinbringen. Handelsschiff Torrens aus St. Clair, Kennzeichnungsnummer MSV 7760, rufen Sevastopol Verkehrsüberwachung. Sie befördern vertraglich drei Passagiere für Weyland-Yutani. Sie haben die Flugschreibereinheit der Nostromo. Wir bitten um umgehende Erlaubnis, die Passagiere an Bord zu transferieren. Over. Colonien Marshal auf der Sevastopol-Station. Haben ernstes Problem. Hallo, Marshal? Marshal? Torrens hier. Bitte um Wiederholung. Aber lasst ma sicherheitshalber trotzdem einmal. Damit nix passiert. Die Kommunikation der Station ist hin, also habe ich Samuels Anzug einen Funkverstärker verpasst. Ich kann die Torrens für 24 Stunden in Position halten. Bis dahin haben wir uns gemeldet. Gute Landung. Wer ist denn eigentlich sie? Bereithalten. Mein Vertrag erwähnt keine Spaziergänge im All. Das ist der einzige Weg. Und ziemlich sicher, wenn Sie sich an meine Anweisungen halten. Mir hat das dumpfe Gefühl, was die da vorhaben, ist gut. Ah, und nicht leise. Ah, es ist laut. Druckablass. Oh, Scheiße. Einfach mir nach, Taylor. Sie auch, Samuels. Natürlich. Wollen sie jetzt da rumfliegen, oder was? Ripley. Sie machen das gut, Tess. Einfach weiter. Taylor, Ripley, Moment! Routine. Reine Routine. Taylor, irgendwer, antworten Sie! So, haben wir jetzt diesen Soundschock wieder raus aus der Nummer. Ich krieg einen Vogel. Verstecken ist nur eine vorübergehende Lösung. Glaub ich nicht. Verstecken ist super. Immer super. Hab ich was da? Nein. Jetzt kann ich was tun. Was kann ich tun? Hallo? Ah. Suchen Sie Hilfe. Das hat ja lang gedauert. Tu alles, bloß zieh den Anzug nicht aus. Und verschissen. So. Na toll. Emergency. Emergency speichern. Sockenkarten. Notfallluftschleuse speichern. Sonst sagt's eigentlich nix. Okay. Wir kommen spähen. Ah. Oh. Was denn? Was denn? Warnung. Sevastopol-Stabilität gefährdet. Gehen Sie zum nächsten Marshall-Checkpoint und warten Sie die Neuausrichtung der Orbitalstabilisatoren ab. Verdammt. Na, okay. Es ist zu finster. Okay, tolle Wurst. Tolle Wurst. Hör wieder auf. Jetzt hör wieder auf. Verflucht nochmal. Das hat mi Leben kost. Leuchtfackel. Das wird helfen. Aber is net ziemlich dumm, die Fackel da anzumachen? Irgendwie schon das Gefühl. Wo is denn? Wo is denn? Und jetzt? Was is das? Von Interesse. Erste Gerätschaft, die net grün blinkt und man kann so klicken. Ah ja. Na, da geh ich net hin, da gefallt's mir net. Da gefallt's mir net. So eine Szene gefallt mir überhaupt net. Und jetzt? Mei Fackel einfach im Nirvana verschwunden, oder was? Fackel! Ja, okay. Was is das? Schrott. Schrott muss man einsammeln. Das machen wir lieber aus. Gibt's da noch mehr Sachen? Da gibt's doch noch mehr Sachen. Oh Gott, is das finster, warum... Hallo? Ist da wer? Halt dei Maul! Oh Gott, is das finster! Was is das? Zugangscode benötigt. Vielleicht hätt ich das Logo am Anfang doch heller stellen sollen. Was tut er so? Ich muss weg. Ich muss weg. Ich muss weg. Wo muss ich hin? Abflug. Abflug hört sich super an. Und Abflug. Zur Nutzung dieser Terminals wird die Karte mit unerforschten. Ach so. Durch die Nutzung der Terminals wird die Karte mit unerforschten. Ganz wichtig. Da blinkt was grün, das is immer gut. Was kann das? Okay. Ich hass das, wenn das immer so nah an die Wänd anschaut, und wenn ich jetzt irgendwo hinschau, dann passiert irgendein Scheiß. Flipper. Lieber mal speichern. Dreh am Rad. Langley, falls Sie unsere Sachen suchen, wir haben sie woanders hingebracht, sie haben Aufnahmen, ich hätte sie jedermann erledigen können. Ich habe alles in einem Lager, Sie sollten es finden können. Der Code ist 0340. Muss ich mir das merken? Schreibt einmal bitte im Twitch-Chat jemand 0340. Das ist quasi mein Notizblock. Wird da gar nicht rausgehen. Auf Wiedersehen von Seegson. Gearbeitet, gelebt. Haupt-KI und Hiwi-Androiden Sevastopol dienen werden, bis auch die allerletzte Niete entfernt wurde. Wir wünschen Ihnen alles Gute für die Zukunft, denn schließlich ist Sevastopol nicht nur eine Station, wir sind Menschen. Danke übrigens für den Chat-Eintrag. Was heißt das? Die komischen Hiwi-Androiden san dabei, die Station abzubauen, oder was? Währenddessen mir da gelandet san. Tolle Wurst, tolle Wurst. Bin begeistert. Wir gehen wieder zurück. Ja, Audio, den Strom abschalten. Harris, Turner, kommen Sie sofort zurück. Wir haben eine Spur irgendwo im Maschinenraum. Riegeln Sie das Terminal ab. Schalten Sie den Strom ab und vergessen Sie nicht Ihre Berichte. Die müssen wasserdicht sein. Ihre Berichte müssen wasserdicht sein, wenn all das hier vorbei ist. Waits, Ende. Das klingt nicht sehr vertrauenswürdig. Energieknotenpunkt D13, Abflug. Stellen Sie den Strom zum Abflug wieder her. Das machen wir doch. Okay, das waren Menschen. Das is ja schon mal ebbes. Und was muss ich jetzt tun? Ziel: Suchen Sie im Raumfahrterminal nach Hilfe. Da kommen wir nicht rein. Gehen Sie weiter durchs Terminal und suchen Sie Hilfe. Die is ja offensichtlich grad davongelaufen. Strom is wieder. Oh ja! Na, was passiert denn? Nein! Nein! Ich versteck mich nicht. Da gefällt's mir. Oh Mann, jetzt hat's mich halb totgestromt. Was zur Hölle ist hier passiert? Ja, wenn ich nicht wissen tät, wie der Titel heißt, dann tät ich jetzt sagen, ich weiß nicht. No entry. Da will ich rein. Ionenschneider benötigt. Ja, den hab ich wohl nicht. Den hab ich wohl nicht. Ich hab eine dumme, blöde Kuh. Oh, ist das bitter finster, ich krieg einen Vogel, Alter. Tür verschlossen. Was steht da? USCSS Nostromo. What? Ja, okay. Ah, da kann man draufdrücken. Schon wieder ein Ionenschneider. Für jeden Scheißdreck braucht man einen Ionenschneider. Wichtiges Gerät. Oh Gott, wenn die schon wieder so kaputt schnauft. Warum kann ich jetzt wieder nicht mehr laufen? Was passiert denn schon wieder? Ja, okay. Die Torrens. Ich bin hier. Hier drüben. Verlaine. Vielleicht noch ein bisschen leiser, dann taten sie die vielleicht hören. Oder auch nicht. Verdammt! Das erinnert mich auch schon wieder so fürchterlich furchtbar an Outlast, wenn alles so zugesperrt wird. What the fuck? Finster. Muss denn das so geschissen laut sein immer? Und jetzt? Hallo? Da blinkt was. Da gehen wir hin. Wow, bin begeistert. Es ist so finster, sieht man da überhaupt irgendwas? Ich muss jetzt da einmal Bildschirm. Filmkörnung. Die nervt anders. Farbtiefe. Sieht man jetzt erst nichts, kriegst du einen Vogel. Die geschissene Filmkörnung macht Grafik schlechter als sie ist. Ja gut, jetzt sieht man wenigstens ein bisschen was. Das ist einfach nur schwarz-weiß. Gehn ma zum Vidicom. Vidicom. Mag aa net, da ware ma schon. Wo muss ich denn hin, Kruzifix? Was ist das? Was ist es? Was wird Legende? E. Was ist das? Schneidepunkt. Was zum Henker ist denn ein Schneidepunkt? Mal noch mehr auffiluren. Ah, die Muse, ich hab doch nix da. Da ist doch was. Ich will rein. Das muss da raus. Ja, da gibt's nix. Kann man springen? Nö. Offensichtlich nicht. Das wird wahrscheinlich der Schneidepunkt sein für den Ionenschneider. Aber wo zum fucking Henker muss ich hin? Kontaktieren Sie die Torres. Die Torres sucht nach Ihnen. Finden Sie einen Weg, sich von der Station aus mit der Torrens in Verbindung zu setzen. Und warum ist der Raum da grün? Laufen wir mal hin. So, diesmal lasst ma uns nicht stromen. Nein. Was soll denn das darstellen? Ein sabbernder Smiley, tät ich sagen. Warum tut denn das da immer so wie dieser komische Piepser? Püt, püt. Muss doch irgendwas geben. Terminal. Mister Terminal, kommunizieren Sie bitte mit der Torres. Torrens, whatever. Ja, aber das haben wir alles schon gemacht. Schau, da unten haben ja Leute rausgelaufen. Willkommen auf der Sevastopol-Station, Ihrer Heimat fernab der Heimat. Diese Station befand sich ein Jahrzehnt lang in der Entwicklung und wurde dazu entworfen, das Haupttor zu Handel und Ressourcen in diesem Quadranten zu sein. Der Bau begann 2095 und wurde 2105 abgeschlossen. Vor Ihnen sehen Sie ein maßstabsgetreues Modell der Station, das von der Seegson Corporation als Erinnerung an die Eröffnung und den Beginn einer aufregenden neuen Ära im Weltraumhandel gestiftet wurde. Lassen Sie sich auf einen Rundgang mitnehmen. Lassen Sie sich auf einen Rundgang mitnehmen und gepflegt den Kopf abbeißen. So, was kann ich jetzt noch Tolles bauen? Ich mag was bauen. Ich mag was bauen. Kann aber nix bauen. Warum komm ich da nicht rein? Ja, Kruzifix, wo muss ich denn hin? Hey. Da war ich doch schon. Abflug. Da steht Abflug. Ich weiß auch nicht. Ich weiß ja nicht. Nebenbei erst mal habe die Ehre an alle, die noch so spät kommen. Unter anderem die Smaragdwache. Der Gorm, der Akibo Pro, die Lisa, Raser. So. Die Frage ist, wo muss ich jetzt hin? Jetzt reißt ma einfach einmal. Ich hab nicht das Gefühl, dass das Viech schon da ist. Ich will da rein. Okay, vielleicht auch nicht. Ich hab überhaupt keinen Anhaltspunkt, was ich tun muss. Kruzifix, kontaktieren Sie die Torres. Ja, mit was denn? Mit dem Walkie-Talkie. Mit so einem geilen Schnur- und Bechertelefon. War doch vorher schon. Ah, da gibt's was zum Holen. Ladungspack und Komponente B. Nicht Komponente A, nicht Komponente C, sondern Komponente B, bitte. Ja, jetzt kannt ma die Koffer net uff d'Seiten reimen, du dumme Nuss. Kruzifix. Schaut nach em Oldschool-Spiel aus, das da net sagt: Gehe 18 Schritte vorwärts, benutze die Taste A, B und D und bastle dir ein Nusskatapult. So. Da bin ich doch hergekommen. Ich will da nicht hin. Steht da: You always know working, Joe. Someone new. Okay. Das hilft uns allesamt überhaupt nix weiter im Leben. Muss da oben was geben. Gibt's net anders. Da, wo der Abflug steht, da gehen wir jetzt einmal hin. Abflug hört sich immer gut an. Ja, wie Leute dann uffsteigen, Hass. Das ist wirklich unvorstellbar. Holy fuck, was war denn das? Schnauft sie wie nicht. Lauf. Da steht doch Abflug. Ah, Karte aktualisieren. Und jetzt? Hier ist etwas von Interesse. Ah, da war ich doch schon. Kann man da irgendwas markieren? Hab ich nichts da. Da hat sich die Karten weggebeamt. Gott sei Dank. Damit sich nichts fehlt. Schon wieder so finster. Bin ich behindert oder was? Mach auf. Dass irgendwo was von Interesse sei. Ah, da liegt was von Interesse. Medikit. V1, Bauplan eingesammelt. Was ist das da? Sensor, Sensor. Und jetzt? Ah. Komponente B. Wichtig. Ganz wichtig. Es ist so furchteinflößend. Warte, wahrscheinlich brauch ich da so subkutane Impfpistole. Ja, okay. So. Die Sach von Interesse hat mir jetzt aber einen Scheißdreck weitergeholfen. Aber was ist denn das da alles? Da haben lauter Gänge und so ein Kass. Aber da werden wir mal forschen gehen müssen, fürcht ich. Die lauft so lustig so. Ja, wie kommen wir da rein? Wahrscheinlich oben rüber und dann auf der anderen Seite runter. Da hätt ich ja vorher drauf kommen können. Ich hab nichts gehört. Was? Birge der Koffer? Bin ich der Koffer oder der Koffer, wo da unten war? Da war doch nix, oder? Kruzifix, ich flipp aus mit der Scheiße. Hören Sie bitte auf. Kruzifix, Mann. Ich versteck mich im Eck. Im Eck verstecken ist immer gut. Hey, da blinkt was. Leuchtfackel. Was ist es? Ah, es ist das Ding von vorher. Schaut mir so, als tät das den Strom wiederherstellen. Ob das jetzt eine gute oder eine schlechte Idee ist? Vermutlich schlecht. Das schaut so beschissen verdächtig aus, dass ich einen Vogel krieg. Ich will nichts davon wissen. wackelt denn des da? Holy fuck! Kann ich da drüben speichern? Seh ich des richtig? Seh ich des richtig? Nein! Jo! Ah! What the fuck? Wo bitte is denn da was hie verschwunden? Des Alien kimmt immer gern aus em Loch oben außer. Aber verfluchte Kacke, wo? Hier ist kein Ausgang. Was war dann hier bitte? Ah! Was war da? Jones, heutiges Update. Julia Jones. Nach mehreren Nachfragen hat Marshal Waits endlich ein öffentliches Meeting einberufen, um die auf Sevastopol kursierenden Gerüchte anzusprechen. Anstelle jedoch die erbetenen Antworten zu geben, war er weiterhin ausweichend und nur nach wenigen Minuten wurden er und sein Team von der wütenden Menge mit Gegenständen beworfen. Ein Schuss fiel, Panik brach aus und jetzt schmeißen uns Waits und der Rest seines Teams mit Gewalt aus dem Terminal. Wir scheinen auf uns allein gestellt zu sein. Okay. Ich speicher lieber. Was ist da los? Es tut mir leid, aber Sie müssen nächste Woche nicht kommen. Sie wissen, steckt seit einiger Zeit in einer Schule und ich konnte die Schuldner nicht mehr länger hinhalten. Niemand kommt mehr nach Sevastopol. Wir sind nicht allein. Scheinbar schreibt die ganze Station rote Zahlen und jetzt verkauft alles zum Schrottpreis. Einer der Ingenieure sagte, man würde es bald offiziell verkünden. Ich sage Ihnen nur, wir werden einen anderen Job anhoffen. Sevastopol ist am Ende. Des Terminals im Interesse der öffentlichen Sicherheit zur Vermeidung der Panik müssen mögliche Passagiere darauf hingewiesen werden, dass sämtliche Abflüge von Sevastopol gestrichen, Abflüge. Die kommenden Marshals Problem zur Station werden auf den Marshal Waits. Was ist Apollo? Was ist Apollo? Apollo ist die zentrale KI, die Seegson Hiwi-Androiden auf Sevastopol überwacht und ihnen beratend beisteht. Außerdem überwacht sie stationsweite Kommunikation, wo immer sie auch sind, sie sind in guten Händen. Warum bezweifle ich das? Oh, das wollte ich nicht. Ich will hier raus. So, was hab ich jetzt da drin Tolles gefunden? Absolut ein Scheißdreck. Nimm die Box und verprügel das Alien damit. Ah, ich mein, da is was gelaufen. Find ich jetzt net so geil. Ich hab irgendwie das dumpfe Gefühl, dass wenn ich jetzt da rausgeh, net das passiert, was passieren soll. Also, fürchterlicherweise wahrscheinlich passiert, was passieren soll. Okay. Was genau hat sich jetzt wieder geändert? Passagierbereich will ich nix sehen, aber die Tür kann offen sein, oder? Ist die Tür jetzt da? Nee. Also kann ich da net runnerschauen, hallo? Hab ich da einen Ionenspeicher gebraucht? Nee. Aber ich kann immer noch keins bauen. Irgendwo war doch e Tür, wo ich net rein hab können, zwecks dem Strom. Aber hab ich jetzt eigentlich einen Strom angeschaltet? Was da? Hallo? Oh. Net so wirklich, oder? Dann brauch ich einen Ionenschweißer. In solche Bereiche rechne ich halt einfach immer mit irgendwelche Schockmomente, weil die du da einfach lang, lang aufhältst und nix passiert und immer nur komische Sachen und auf einmal macht's halt Boom in your face. Ah, da hab ich, glaub ich, net rein können, oder? Ja, doch, da hab ich schon rein können. Hallo. Planlos durch die... Haha, Zugangscode eingeben. Wie war der? 0340. I like. Was ist das? Was kann das? Was tut das? Schrott. Schrott. Aber die Scheiße jetzt eigeben, das ist doch der Energiemaschinen-Dingsbums-Raum, oder? Bindemittel. Hallo. Tolle Wurst, bin begeistert. Für die Scheiße hab ich jetzt den Dings braucht, oder was? Den Zugangscode, damit ich zweimal Schrott aufsammeln kann. What? Das kann's aa net sei, oder? Kann man doch nix tun. Das gibt's ja net. Da muss doch irgendwas drin geben. So ein Schund. Gibt's ja net. Kontaktieren Sie die Torrens. Die Torrens sieht, finden Sie einen Weg, von der Station aus mit der Torrens in Verbindung zu setzen. Ich krieg jetzt da einen kleinen Affen. Das ist alles, was ich weiß. Müssen wir da etwa lang, oder was? Den komischen Scheißhausweg da. Muss ich jetzt wieder zurücklaufen. Ich krieg einen Affen. Da noch irgendwas tun? Kann man nix tun? Und kann man da nix tun? Nein! Was war das? Warum der Schritt? Die hab ich so komisch. So. Hä? Wie behindert ich? So. Und wie zum fucking Henker kommen wir jetzt da hin, wo wir hinwollen? Ist jetzt das da vielleicht aufgegangen? Ah, da braucht man einen Ionenschneider. Wie ein Depp. Wie ein Depp. Da muss man doch irgendwie durchkommen, das gibt's ja nicht. Unten vielleicht? Wo ma aa schon. Da muss doch aa irgendwas geben, das gibt's ja nicht. Ein ins Schachtel. Warum schäbert denn das Schachtel so? Das gefällt mir nicht. Gefällt mir nicht. Finde ich nicht gut. Was ist denn da jetzt wieder gewesen? Ja, hat sich das wieder jetzt in Luft aufgelöst oder ist ganz schnell aus dem Schacht rausgehupft, ohne dass man's hört, oder? Oh Gott, oh Gott. Oh Gott, oh Gott. Hier fällt alles auseinander. Warum weiß ich, dass bei dem Schlitz irgendwas passiert? Nein, da nicht. Nee, das da. Das dürfen wir nicht. Nein. Husten muss schon wieder. Kistel? Nö. Kruzifix. Brauchen wir erst mal Angstschweißzigaretten. So. Nicht, dass noch was passiert und der Schießhort in die Hosen eingeht. So. Was tut denn das so? Magst du aufhören, so behindert zum Piepsen? Eine Flasche Baldrian, ja. Ja, ja. Das da vorne muss der Ausgang sein. Wartungsheber. Den werden wir ja wohl dann finden müssen, vermutlich. Oh Gott. Ja, ein Mieze. Hörst du auf? Oh, das macht doch voll die Gaudi, das kann nicht gut sein. Kann nicht gut sein. Das da draußen gefällt mir überhaupt nicht. Überhaupt nicht. Das Geräusch auch nicht. Ich lauf. Auf alle Fälle leicht fackeln. Braucht man einen geschissenen Hebel. Wo müssen wir überhaupt hin? Da ist was von Interesse. Was war das? Nicht gut. Okay. Plasmaschneider, Ionenschneider, Kruzifix. Kannst du mir mit dem Hut steigen mit dem Scheiß? Oh, wenn's überall schön wird, ich hasse es, ich hasse es, ich hasse es. Irgendwann wird einfach was Furchtbares passieren. Oh, laut. Oh, laut. Wallach! Bist du bescheuert, Alter? Aber wieso denn? Warum haben da jetzt Laserstrahlen? Irgendwo ist was von Interesse für mich. Weißt's? Ah, da. Hier spricht Turner. Ich habe die letzte Leistungskupplung gefunden. Hat eine Weile gedauert, aber jetzt ist sie aus. Ich muss nur noch die letzte Sicherheitsstrebe anbringen. Kommen Sie zu mir, wenn Sie Ihre ausgeschaltet haben. Dann können wir endlich abhauen, verdammte Scheiße. Ich höre überall Geräusche. Jedes Knarren und... Beeilen Sie sich einfach, okay? Ab jetzt hör ich ja jedes Scheißgeräusch. Musst du die Tür so zuhun, du narrische Kuh. Ah, net. Speichern is gute Idee. Speichern, super Idee. Waits lied to us. Okay. Okay. Was kann das? Nix. Okay. Also, da gehn wir doch mal rein. Da spielt da jemand Tuba oder was soll denn das? Oh, Scheiße. Ich will eine Beschwerde einreichen. Bei der höchsten Instanz. Mein Name ist Zachary Watson. Watson. W-A-T-S-O-N. Ich kann das, glaube ich, besser gebrauchen. Verstanden? Was ist passiert? Meine Beschwerde ist, dass Was ist passiert? Die scheiß Marshals. Die sollten uns beschützen. Wie kann man das nehmen? Das ist ihr Job. Irgendwas ist hier bei uns auf der Station und keiner weiß was. Sie haben so Klammern an die Türen gemacht. Abgesperrt. Wie, um jemand rauszuhalten. Ich hab solche Angst. Solche Scheiße. Es ist kalt. Ich glaub, das scheiß Teil funktioniert nicht mal. Das ist auf alle Fälle vorher noch gestanden. So ist, was ich weiß, mag ich da wirklich rein. Drück drauf. Gibt's auf alle Fälle Schrott. Was zum Anhören. Person Haste. Habe ich das richtig ausgesprochen? Haste? Also, wenn Sie mir noch nicht mal Ihren Namen sagen können, dann kann das ewig dauern. Ich will nur etwas über Ihren Chef erfahren. Er hat Sie alle ganz schön in die Scheiße geschubst. Irgendjemand muss doch verantwortlich sein. Ich werde dafür sorgen, dass jemand verantwortlich ist. Nein? Was denn? Ich hab doch nix da. Turner, schalten Sie aus. Vielleicht ist unser Freund hier nur schüchtern. Was ist denn passiert? Hat das vorher auch schon so ausgeschaut? Ich weiß es nicht. Hat man jetzt irgendwo irgendwas gesehen, was ich nicht gesehen hab? Das ist vielleicht nicht gescheiter. Is vielleicht ja eh gscheiter. Ich bin auf alle Fälle erst mal für Speichern. Ganz ruhig. Okay, okay. Mein Name ist Ripley. Woher kommen Sie, Ripley? Von einem Schiff. Hier gibt es keine Schiffe. Von einem Jetzt schon. Wikingerschiff. Prima. Große Klasse. Hier läuft's nämlich nicht so toll. Hier ist was explodiert. Alles hat gebebt. Ich hab's gesehen. Meine Liebe, das ist das geringste unserer Probleme. Ja? Ja. Hier ist etwas auf der Station. Etwas, das Sie sich nicht vorstellen können. Was denn? Ein Killer. Verstehen Sie? Okay. Okay. Wie heißen Sie? Axel. Ich bin hier mit zwei Kollegen angekommen. EVA. Die Explosion hat uns getrennt. Können Sie mir helfen? Warum? Weil Sie sich hier auskennen. Nein, ich meine, warum? Was ist für mich drin? Ein Platz auf dem Schiff. Woher weiß ich, dass ich Ihnen trauen kann? Ich muss zur Kommzentrale. Ich muss mein Schiff kontaktieren. Heute ist Ihr Glückstag. Na los, Süße. Seegson Communications befindet sich im Systech-Turm. Das ist ein ganz schönes Stück, aber wir können durch den Frachtbereich zu einem Transit gelangen. Aber vorsichtig. Da lauern so einige Gefahren. Okay? Na. Ich glaub allerdings, das tu ich mir heit nimmer an. Sind Sie mir da hinten gefolgt? Ich musste Abstand halten. Man kann hier nichts riskieren. Mag ich do reinschauen? How about no? Bleiben Sie bei mir. Was? Hey, keine Bewegung. Oh, okay, okay. Wir wollen keinen Ärger. Wer sind Sie? Ich bin John. Das ist Ringo. Das sind nur ein paar Idioten. Wir haben für sowas keine Zeit. Komm schon, Jenna. Wir wollen zur Kommunikationszentrale. Ringo, John. Können Sie uns helfen? Wir brauchen deren Hilfe nicht. John, Ringo. Verrat ihnen nichts. Der Aufzug funktioniert wieder. Jenna, na los, okay? Es tut mir leid. Viel Glück. Seid vorsichtig da vorne. Ich hab da Geräusche gehört. Toll. Bin begeistert. Was zur Hölle sollte das denn? Warum waren Sie so übel aggressiv? Alle haben scheiß Angst und gehen sich darum eben aus dem Weg. Ist sicherer. Ich hoffe, Ihr Schiff gibt es wirklich. So, da ist der nächste Speicherpunkt. Und dieser Speicherpunkt soll's mal für heit gewesen sein. Obwohl noch absolut nix passiert ist, bin ich gestresst ohne Ende. So. Aus dem Menü. Hopp, hopp. Gespeichert hammer. Alles gut. Alles wundervoll. So. Ja, das war mal der erste Teil zu Alien Isolation. Es ist absolut nix passiert. Ich bin gestresster denn je. Ich denk mal, dass es morgen weitergeht. So. Ich muss jetzt irgendwas Fröhliches tun. Zum Beispiel Ponys anschauen oder so. Ich wünsch euch a gute Nacht und merci fürs Zuschauen und bis Teil 2 dann. Schauen wir mal, was der Axel alles so macht und wann dieses Drecksviech endlich daherkommt. Habe die Ehre, gute Nacht, reinehauen, wiederschauen, habe die Ehre.